Der König will zaubern. Der König will zaubern. Hier das Gold für den Topf. Danke. Da bist du ja. Ich mische mal was. Hier sind die Zauberstäbe. Mit dem Wasser ist nichts passiert. Trink es doch. Nimm den Zauberstab. Wow, ich kann zaubern. Juhu. Tschüss. Meine Freunde haben Warzen. Hilf mir. Nein, verschwinde. Ich kann nicht mehr zaubern. Ohne Topf mehr. Ich weiß das Rezept nicht mehr. Babity, hilf mir. Okay, wie denn? Du musst das zaubern, was der König will. Meinetwegen. Wow. Wind hat Maser. Nein, verschwinde. Wuhu, du Geizhals. Das ist alles die Hexeschuld. Ich bin ein Baum. Fällt ihn. Ich bin noch nicht tot. Lass mich in Ruhe. Ich werde alles machen, was du mir befehlst. Hilf allen, die um Hilfe beten und der Topf wird dich in Ruhe lassen. Und seitdem hilft der König allen, die Hilfe brauchen und Babity wurde nie mehr gebeten. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Und der Titelung des ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.